Werfen Sie einen Blick auf die Weltkarte und Sie werden die Arktis sehen, eine endlose, eisige Wüste, die sich über unsere Hemisphäre erstreckt. Dies ist ein Ort, der nur schwer zu erreichen ist und an dem die Temperaturen leicht bis auf minus 78 Grad Fahrenheit sinken. Doch unter dieser verlockenden und zugleich furchteinflößenden weißen Oberfläche verbirgt sich etwas Unglaubliches. Die arktischen Eisfelder sind nicht einfach nur eine Decke, die das Wasser verbirgt, sondern eine wahre Zeitkapsel, die jahrhundertealte Geheimnisse in sich trägt, welche Wissenschaftler erst vor kurzem zu lüften begonnen haben. Doch was verbirgt diese eisige Rüstung so sorgfältig? Jüngste Entdeckungen haben gezeigt, unter dem arktischen Eis sind Mikroorganismen verborgen, deren Alter atemberaubend ist. Diese Wesen erlebten eine Zeit, als die Erde noch ein junger und unruhiger Ort war, und sie haben Milliarden Jahre voller Veränderungen, Katastrophen und globaler Umwälzungen überstanden. Es stellte sich heraus, dass viele dieser Mikroorganismen seit der Urzeit nahezu unverändert geblieben sind. Ihre Existenz bestätigt, dass das Leben auf der Erde viel früher entstanden ist, als wir angenommen hatten. Die Enthüllung dieses Geheimnisses begann mit Proben, die auf treibenden Gletschern aus subglazialen Seen entnommen wurden. Komplexe Operationen, die unter extremen Bedingungen durchgeführt wurden, ermöglichten es den Wissenschaftlern, zu diesen winzigen Bewohnern vorzudringen. Die in den Proben entdeckten Mikroorganismen leben in Tiefen, in die kein Sonnenlicht vordringt, unter Bedingungen, die kaum als einladend bezeichnet werden können. Doch gerade das macht sie so einzigartig und geheimnisvoll. Doch das eisige Arktis birgt nicht nur Zeugnisse uralten Lebens, sondern auch mögliche Schlüssel zum Verständnis, wie dieses Leben überhaupt entstehen konnte. Diese faszinierende Geschichte beginnt gerade erst und schon im nächsten Kapitel tauchen wir in ihre Ursprünge ein, um zu verstehen, wie das Leben vor Milliarden von Jahren in der eisigen Welt überleben konnte. Das Rätsel, das im eisigen Mantel der Arktis verborgen liegt, schickt uns auf eine Reise Milliarden Jahre zurück, als diese Region noch ganz anders aussah. Stellen Sie sich die Erde in uralten Zeiten vor, als sich die Atmosphäre gerade erst bildete und Vulkane an der Oberfläche tobten. Gerade zu dieser Zeit, so glauben Wissenschaftler, könnten die ersten mikroskopisch kleinen Lebensformen entstanden sein, die später die ersten Schritte auf dem Weg zur Entwicklung unseres heutigen Planeten machten. Der arktische Kontinent, der lange Zeit eisfrei war, bot den urzeitlichen Organismen einzigartige Überlebensbedingungen, in denen sie gedeihen und sich weiterentwickeln konnten. Theoretiker sind der Ansicht, dass die ersten Lebensformen hier dank der mineralstoffreichen Gewässer entstanden sein könnten, die die notwendigen Nährstoffe für die Entwicklung einfachster Lebensformen boten. Gerade unter diesen Bedingungen, so glauben viele Forscher, könnten jene Mikroorganismen entstanden sein, die heute unter dem ewigen Eis verborgen sind. Das älteste Leben auf der Erde war mit Wasser verbunden, das unter der Eisschicht weiterhin die arktischen Tiefen umspülte. Im Laufe der Zeit, als klimatische Veränderungen den Planeten erfassten, versank die Arktis in Kälte und vor Milliarden von Jahren begann sich die uns bekannte eisige Wüste zu formen. Arktische Mikroorganismen, die über so viele Jahrhunderte verborgen geblieben sind, könnten direkte Nachkommen jener ersten Lebensformen sein, die dank erstaunlicher Anpassungsfähigkeiten überlebt haben. Untersuchungen zeigen, dass ihre DNA uns Informationen über die ersten Schritte des Lebens auf der Erde liefern kann und sogar darüber, wie ähnliche Prozesse außerhalb unseres Planeten ablaufen könnten. Diese Reise zu den Ursprüngen des Lebens bringt uns dem Verständnis näher, wie das Leben alle Hindernisse überwinden konnte und weiterhin unter den extremsten Bedingungen überlebt. Und obwohl die eisigen Tiefen ihre Geheimnisse nicht so leicht preisgeben, ist es an der Zeit, in diese uralte Geschichte einzutauchen und zu begreifen, wie das Leben es geschafft hat, unter solch harschen Bedingungen zu überleben. Doch wie gelang es den Wissenschaftlern, Spuren dieser uralten Bewohner unter der Eisschicht der Arktis zu entdecken? Alles begann mit einer detaillierten Untersuchung des arktischen Eises mit Hilfe innovativer Technologien. Die Forscher setzten spezielle Ausrüstung ein, um kilometerdicke Eisschichten zu durchbohren und die Ablagerungen unterirdischer Seen zu erreichen. Diese Seen, die über bedeutende geologische Zeiträume hinweg vor der Welt verborgen waren, wurden zum Hauptziel, da sie Proben uralten Lebens enthalten könnten. Der Probenentnahmeprozess erwies sich als unglaublich schwierig, denn die Wissenschaftler mussten unter extrem niedrigen Temperaturen und rauen Wetterbedingungen arbeiten. Jede Entdeckung wurde von einer sorgfältigen Analyse des gewonnenen Materials in Laboren begleitet, was es ermöglichte, das Vorhandensein von Mikroorganismen nachzuweisen, die in diesen isolierten Umgebungen eingeschlossen waren. Die entdeckten Mikroorganismen deuten darauf hin, dass sie durchaus in der Lage gewesen sein könnten, unter solchen extremen Bedingungen bereits vor Milliarden von Jahren zu existieren. Diese Funde bestätigten die Vermutungen, dass einfachste Lebensformen dank einzigartiger Überlebensstrategien in unglaublich harschen Bedingungen überleben konnten. Der Einsatz modernster Methoden der Molekularbiologie ermöglichte es den Forschern, DNA aus den erhalten gebliebenen Mikroorganismen zu extrahieren, was eine einzigartige Gelegenheit bot, ihren genetischen Code zu untersuchen. Diese Entdeckung wurde zu einer echten Sensation, denn sie ermöglichte den Wissenschaftlern einen einzigartigen Einblick in die Evolution des Lebens auf der Erde und potenziell auch auf anderen Planeten. Die Mikroorganismen aus den arktischen Seen erwiesen sich als wahre Überlebenskünstler.
Sie waren in der Lage, ohne Sonnenlicht und bei extrem niedrigen Temperaturen zu existieren, indem sie die Chemie von Mineralien und Wasser zum Überleben nutzten. Dies brachte die Wissenschaftler auf die Idee, dass Leben auch in den unter dem Eis liegenden Ozeanen anderer Planeten existieren könnte, wie zum Beispiel auf den Monden des Jupiter oder Saturn. Doch trotz all dieser erstaunlichen Entdeckungen stehen die wahren Geheimnisse des arktischen Eises noch immer bevor, gelüftet zu werden. Die Arktis, diese geheimnisvolle Region, verbirgt in ihren eisigen Tiefen Organismen, die Milliarden Jahre alt sind. Diese mikrobiellen Giganten haben nicht nur überlebt, sondern auch in Bedingungen gedeiht, die kaum als lebensfreundlich bezeichnet werden können. Sie existieren in der Dunkelheit, in Tiefen, in die kein Sonnenlicht vordringt, und nutzen chemische Prozesse, die in den Mineralien und im Wasser um sie herum ablaufen, als Energiequelle. Das Überleben unter solch extremen Bedingungen ist dank ihrer einzigartigen Anpassungsfähigkeiten und Mechanismen möglich, die es ihnen erlauben, starke Kälte und hohen Druck zu überstehen. Diese uralten Mikroorganismen, die Wissenschaftler mit ihrer Widerstandsfähigkeit erstaunen, können uns Einblicke in die ersten Organismen der Erde und deren evolutionäre Entwicklung geben. Fachleute haben herausgefunden, dass die meisten von ihnen das Leben aufrechterhalten, indem sie sich im Ruhezustand befinden, bis die Bedingungen günstiger werden. Dies ermöglicht es ihnen, Zehntausende von Jahren des Einfrierens und Auftauens unter einer massiven Eisschicht zu überstehen. Ihre DNA bewahrt uralte Codes, die den Schlüssel zur Entschlüsselung ihrer einzigartigen Überlebensstrategien liefern. Untersuchungen haben gezeigt, dass sie nicht nur in der Lage sind, sich anzupassen, sondern auch aktiv zu evolvieren, indem sie giftige Verbindungen als Energiequelle nutzen. Diese Wesen, die von der Chemie des Wassers und der Mineralien leben, sind ein anschauliches Beispiel dafür, wie das Leben an den unerwartetsten Orten gedeihen kann. Diese Mikroorganismen sind lebende Zeugnisse unglaublicher Widerstandsfähigkeit, und ihre Existenz unter solch extremen Bedingungen kann Aufschluss über die Möglichkeiten von Leben in extremen Umgebungen außerhalb der Erde geben. Diese enthüllten Geheimnisse der Arktis werfen neue Fragen für die moderne Wissenschaft auf und stellen unser Verständnis möglicher Lebensformen auf anderen Planeten in Frage. Das Interessanteste ist jedoch, dass die Erforschung dieser Mikroben noch lange nicht abgeschlossen ist. Wissenschaftler entnehmen weiterhin neue Proben aus dem Eis und entwickeln Forschungsmethoden für solch einzigartige Lebewesen, um zu verstehen, welche weiteren Geheimnisse die kalte Wüste birgt. Arktische Mikroorganismen zeigen eine unglaubliche Überlebensfähigkeit, indem sie geheime Mechanismen nutzen, die ihnen helfen, sich an extreme Bedingungen anzupassen. Diese Wesen, die in den Tiefen des Eises leben, haben gelernt, in der Dunkelheit zu gedeihen, indem sie Energie nutzen, die sich unter der Erde befindet. Sie sind nicht auf Sonnenlicht angewiesen wie die meisten Lebensformen auf der Erde, was es ihnen ermöglicht, unter Bedingungen weiterzuleben, die für das Überleben feindlich erscheinen. Forscher haben herausgefunden, dass einige dieser Mikroorganismen Chemosynthese nutzen, einen Prozess, bei dem sie Energie aus chemischen Reaktionen gewinnen, die mit Mineralien und Wasser verbunden sind. Zu den Überlebensmechanismen, die sie entwickelt haben, gehört die Fähigkeit, in einen Ruhezustand zu verfallen, was es ihnen ermöglicht, ihre Lebensfunktionen auf ein Minimum zu reduzieren, bis sich die Bedingungen verbessern. Dieses Ausharren kann zehntausende Jahre unter massiven Schichten aus Eis und Schnee andauern. Darüber hinaus verfügt ihr genetischer Code über eingebaute Schutzmechanismen, die es ihnen ermöglichen, extremen Temperaturen und Drücken standzuhalten. Untersuchungen zeigen, dass ihre Widerstandsfähigkeit auch mit natürlichen Frostschutzmitteln zusammenhängt, die die Bildung von Eiskristallen innerhalb der Zellen verhindern, was für gewöhnliches Leben zerstörerisch wäre. Diese Frostschutzmittel ermöglichen es den Zellen, auch bei sehr niedrigen Temperaturen flexibel zu bleiben. Einzigartige Proteinstrukturen und Lipidmembranen machen sie besonders widerstandsfähig gegenüber plötzlichen Temperaturschwankungen. Wissenschaftler erforschen weiterhin diese erstaunlichen Mechanismen, um zu verstehen, welche biologischen Lehren sich aus ihrer Anpassung ziehen lassen. Diese Beobachtungen wecken bei Wissenschaftlern das Interesse an der Möglichkeit von Leben unter ähnlichen Extrembedingungen auf anderen Planeten, wie dem Mars oder den Monden des Jupiter und Saturn. Arktische Mikroorganismen enthüllen nicht nur die Geheimnisse der Vergangenheit unseres Planeten, sondern werfen auch Fragen zur Zukunft auf, die auf die Existenz von Leben in ähnlich rauen Welten außerhalb der Erde hindeuten. Aber sollten wir uns Sorgen über das Erwachen solcher uralten Wesen machen, und was könnte das für unseren Planeten bedeuten? Es stehen noch viele Entdeckungen bevor, die unser Verständnis des Lebens unter extremen Bedingungen grundlegend verändern könnten. Uralte Mikroorganismen, die unter dem arktischen Eis begraben sind, wurden für Wissenschaftler zu einer wahren Offenbarung. Sie enthalten uralte DNA, die als Schlüssel zur Entschlüsselung des Ursprungs des Lebens auf der Erde dient. Das genetische Material dieser Mikroorganismen hat Informationen bewahrt, die moderne Technologien entschlüsseln und verstehen können. Wissenschaftler haben begonnen, das Genom dieser Wesen zu analysieren, um herauszufinden, welche Mechanismen ihnen geholfen haben, unter extremsten Bedingungen über Zeiträume von mehr als Milliarden Jahren zu überleben. Im Verlauf der Untersuchung der DNA entdeckten die Forscher eine erstaunliche Ähnlichkeit mit modernen Mikroorganismen, was auf die Beständigkeit und Effizienz uralter Strukturen hinweist. Diese molekularen Codes zeigen, wie sich das Leben entwickeln und an die härtesten Bedingungen anpassen konnte.
Die uralte DNA eröffnet auch die Möglichkeit, den evolutionären Weg dieser Organismen zu rekonstruieren, was Aufschluss über die frühen Stadien des Lebens auf der Erde geben könnte. Darüber hinaus können wissenschaftliche Erkenntnisse aus arktischen Mikroorganismen genutzt werden, um zu verstehen, wie ähnliche Lebensformen auch auf anderen Planeten existieren könnten. Wenn Mikroorganismen in der Lage waren, in den extremen Bedingungen der Arktis zu überleben und sich anzupassen, warum sollte das Leben dann nicht auch Wege finden, in anderen unwirtlichen Welten des Universums zu existieren? Das Potenzial solcher Entdeckungen ist enorm und die Forscher hoffen, dass dies zu neuen Hypothesen über die Entstehung und Evolution des Lebens in anderen Teilen des Kosmos führen wird. Die Umwandlung von uralter DNA in eine Wissensquelle hat auch praktische Bedeutung für die Entwicklung neuer Biomoleküle und Technologien, die das Überleben unter extremen Bedingungen ermöglichen können. Diese Forschungen werden fortgesetzt und jede neue Entdeckung bringt uns dem Verständnis näher, wie das Leben auf unserem Planeten entstanden ist und überleben konnte. Doch das ist nur ein Teil dessen, was uns in der Zukunft erwarten könnte. Denn das Eisschild der Arktis birgt noch viele Geheimnisse, die darauf warten, gelüftet zu werden. Während Wissenschaftler in das arktische Eis eintauchten, um nach den ältesten Bewohnern zu suchen, begannen sie zu erkennen, dass das Eisschild der Arktis nicht einfach eine gefrorene Welt ist, sondern eine riesige Bibliothek natürlicher Daten. Unter seinem ewigen Mantel verbergen sich Spuren von Hunderttausenden Jahren der Evolution, und ihre Erforschung ermöglicht es uns, in die ferne Vergangenheit unseres Planeten zu blicken. Die Eisschichten der Arktis, die über Millionen von Jahren Informationen angesammelt haben, enthalten eingefrorene Luftblasen, aus denen sich Daten über das Klima vergangener Epochen gewinnen lassen. Diese im Eis konservierten Mikroorganismen geben uns Aufschluss über den sich wandelnden Klimawandel der Erde und die Anpassung biologischer Systeme an raue Bedingungen. Sie fungieren als eine Art biologische Archäologen, die in ihren Zellen Informationen über die uralte Umwelt bewahrt haben. Wissenschaftler haben herausgefunden, dass diese Mikroorganismen nicht nur überlebt haben, sondern sich auch weiterentwickelten, indem sie sich an die sich verändernden Bedingungen anpassten. Die Untersuchung ihrer DNA und ihrer Stoffwechselprozesse ermöglicht es uns zu verstehen, wie das Leben sich an extreme klimatische Veränderungen anpasst. Außerdem enthalten die unter dem arktischen Eis verborgenen subglazialen Seen einzigartige Ökosysteme, die über lange geologische Zeiträume isoliert geblieben sind. Diese Bedingungen bieten Wissenschaftlern die Möglichkeit zu erforschen, wie sich Leben unabhängig von äußeren Einflüssen entwickeln konnte. All dies eröffnet Wege zur Entwicklung neuer Modelle darüber, wie ähnliche Bedingungen auch auf anderen Planeten existiert haben könnten. Die Erforschung des arktischen Eisschilds wirft weiterhin Licht auf die unglaubliche Vergangenheit unseres Planeten und wirft zugleich neue Fragen über die Zukunft auf. In diesen verborgenen Winkeln der Erde finden wir nicht nur Antworten über die Vergangenheit, sondern auch Hinweise darauf, wie Leben außerhalb unserer Welt aussehen könnte. Die Erforschung arktischer Mikroorganismen wirft eine spannende Frage auf. Könnten ähnliche Bedingungen auch auf anderen Planeten existieren? Und wenn ja, was bedeutet das für die Suche nach außerirdischem Leben? Wissenschaftler vermuten schon lange, dass einige Monde in unserem Sonnensystem, wie Jupiters Europa oder Saturns Enceladus, unterirdische Ozeane besitzen könnten, die den arktischen Seen auf der Erde ähneln. Wenn Leben sich unter den extremen Bedingungen der Arktis entwickeln und überleben konnte, ist es möglich, dass ähnliche Lebensformen auch auf diesen eisigen Monden existieren könnten. Die wissenschaftliche Gemeinschaft untersucht aktiv die Möglichkeit der Existenz von Leben in solchen eisigen Welten und nutzt dabei die in der Arktis gewonnenen Daten als Modell, um zu verstehen, wie Organismen ohne Sonnenlicht überleben und sich von chemischen Stoffen ernähren können. Mikroorganismen, die unter dem arktischen Eis verborgen sind, erwiesen sich als unglaublich widerstandsfähig und zeigen, dass Leben sich an Bedingungen anpassen kann, die wir als feindlich betrachten. Diese Entdeckung wurde zur Grundlage für neue Forschungen über außerirdisches Leben, die unsere bisherigen Vorstellungen von der Biosphäre in Frage stellen. Raumsonden wie die Sonde Cassini und zukünftige Missionen zu Europa planen, Daten über unterirdische Ozeane auf anderen Planeten zu sammeln. Das Ziel dieser Missionen ist es nicht nur, das Vorhandensein von Wasser unter der Oberfläche zu bestätigen, sondern auch nach Anzeichen von Leben zu suchen, das in diesen extremen Bedingungen existieren könnte. Wenn wir feststellen, dass arktische Mikroorganismen in ihrem Überleben und ihrer Anpassung ihren außerirdischen Gegenstücken ähneln könnten, eröffnet das ein neues Verständnis über die Möglichkeit von Leben im Sonnensystem und darüber hinaus. Die Forschungen gehen weiter und bieten uns die Möglichkeit, über die Grenzen unseres Planeten hinauszublicken und unser Wissen über das Weltall und darüber, was es bedeutet, lebendig zu sein, zu erweitern. Sobald die uralten Mikroorganismen unter dem arktischen Eis zu erwachen begannen, zogen Fragen zu potenziellen Gefahren sofort die Aufmerksamkeit der Wissenschaftler auf sich. Obwohl sie unschätzbare wissenschaftliche Erkenntnisse liefern können, weckt ihr Erwachen auch Besorgnis wegen möglicher Folgen für die Umwelt und die menschliche Gesundheit. Im Zuge der globalen Erwärmung beginnen die arktischen Eisschilde schneller zu schmelzen als je zuvor.
Das geschmolzene Eis kann uralte Bakterien und Viren freisetzen, die lange Zeit geschlummert haben und keinen Kontakt mit dem heutigen Leben hatten. Diese Mikroorganismen, die möglicherweise Milliarden Jahre lang im Ruhezustand waren, könnten nicht nur gefährliche Krankheitserreger enthalten, gegen die moderne Organismen keine Immunität besitzen, sondern auch unvorhersehbare Auswirkungen auf die aktuellen Ökosysteme haben. Die Wiedereinführung solcher uralten Lebensformen in das Ökosystem kann das Nährstoffgleichgewicht stören, was zu unvorhergesehenen ökologischen Folgen führen kann. Dies ist besonders relevant, da viele moderne Organismen, einschließlich des Menschen, möglicherweise keinen ausreichenden Schutz gegen solche alten Krankheitserreger besitzen. Darüber hinaus kann das Auftauchen dieser Mikroorganismen biochemische Reaktionen auslösen, die in der Lage sind, die chemische Zusammensetzung der Atmosphäre zu verändern, was die aktuellen Bemühungen zur Bekämpfung des Klimawandels erschwert. Wissenschaftler warnen, dass die Überwachung und Kontrolle des Erwachens dieser Organismen äußerst wichtig ist, um potenzielle ökologische oder medizinische Krisen zu verhindern. Sie arbeiten daran, mögliche Ausbreitungswege vorherzusagen und bemühen sich, Methoden zur Neutralisierung oder Kontrolle dieser uralten Lebensformen zu entwickeln. Das Erwachen der uralten Mikroorganismen könnte jedoch auch neue medizinische Entdeckungen ermöglichen. Ihre einzigartigen biologischen Eigenschaften könnten neue antibakterielle Mittel oder innovative Biotechnologien bieten. Wie dem auch sei, die Erforschung dieser uralten Lebewesen erfordert Vorsicht und Verantwortungsbewusstsein. Die Zukunft der Forschung verspricht, noch mehr Rätsel zu enthüllen, die im arktischen Eis verborgen sind. Doch nur die Zeit wird zeigen, welche weiteren uralten Geheimnisse wir noch lüften werden und wie genau sie unser Verständnis vom Leben verändern. Die Zukunft der Forschung im Bereich arktischer Mikroorganismen verspricht zahlreiche spannende Entdeckungen und das Potenzial für revolutionäre Veränderungen in der Wissenschaft. Mit jeder neuen Phase der Erforschung dieser uralten Lebewesen stehen die Wissenschaftler vor immer komplexeren Aufgaben. Vor allem könnte die weitere Untersuchung ihres genetischen Materials wertvolle Informationen über die Mechanismen liefern, die es diesen Organismen ermöglicht haben, die extremen Bedingungen der eisigen Welt über Milliarden von Jahren zu überleben. Dieses genetische Material könnte Hinweise auf einzigartige Anpassungsstrategien enthalten, die zur Entwicklung neuer Biotechnologien oder medizinischer Lösungen genutzt werden könnten. Auch der technologische Fortschritt trägt aktiv zu vertieften Forschungen bei. Die neuesten Methoden der Analyse und DNA-Sequenzierung ermöglichen es Wissenschaftlern, Mikroorganismen im Detail zu untersuchen und neue potenzielle Anwendungen ihrer biologischen Eigenschaften zu entdecken. Diese Forschungen können ganze Wissensschichten über das Leben unter extremen Bedingungen erschließen, die besonders für die Weltraumforschung von Bedeutung sein werden. Darüber hinaus ist es nicht ausgeschlossen, dass das Studium arktischer Organismen zur Entdeckung neuer biologischer Arten führt, die auf der Erde bisher noch nicht erfasst wurden. Die Möglichkeit der Existenz von Leben in isolierten subglazialen Ökosystemen zieht Wissenschaftler an, nach ähnlichen Bedingungen auf anderen Planeten zu suchen und erweitert so die Suche nach außerirdischem Leben. Langfristig kann das Verständnis der Überlebensmechanismen dieser Mikroorganismen Wege eröffnen, um bestehende Ökosysteme auf der Erde unter den Bedingungen des sich wandelnden Klimas zu erhalten. Die Erforschung uralter Mikroorganismen kann auch andere Wissenschaftsbereiche beeinflussen, indem sie Modelle für das Studium von Evolution und Anpassung bietet. In Zukunft ist es nicht ausgeschlossen, dass internationale Kooperationen von Wissenschaftlern entstehen, die ihre Kräfte und Ressourcen bündeln, um die im arktischen Eisschild verborgenen Geheimnisse noch detaillierter zu erforschen. Das Hauptziel solcher Forschungen wird nicht nur das Verständnis der Vergangenheit und Gegenwart unseres Planeten sein, sondern auch die Voraussetzungen für zukünftige wissenschaftliche Durchbrüche schaffen, die unser Verständnis vom Leben und seinen Möglichkeiten grundlegend verändern könnten.